Ich finde, wir sind unglaublich glücklich, mit euch diesen unvergesslichen Tag oder das Hochzeitsfestival-Wochenende zu verbringen. Wir haben euch sehr lieb. Ja, ich habe mir überlegt, was macht eure Beziehung aus meiner Sicht so besonders? Und da ist mir vor allem natürlich die entscheidende Leidenschaft eingefallen, nämlich das Leben zu genießen. Was ihr sehr, sehr gerne macht, ist zu urlauben, die Welt erkunden, manchmal auch den Helm lackieren, bei Ciro Essen bestellen, hin und wieder auch ausrasten, wenn es nicht ganz pünktlich kommt. Ich habe mir sagen lassen, dass ihr auch gern mal euch achtarmig einen reinorgelt. Ihr plant unheimlich gerne zusammen die Zukunft, peitscht euch auch manchmal ein hinter die Kiemen. Also, liebe Wanni, ich war schon zu weit. Liebe Wanni, lieber Tim. Oh, habe ich wieder Tim gesagt? Jetzt muss ich wieder 10 Euro in unseren Namensverwechslungsaffen werfen. Da ich das so eingeführt habe, weil am Anfang, wie wir uns kennengelernt haben, habe ich den so oft verwechselt, den Namen, habe immer den lieben Finn Tim genannt. Und deswegen möchte ich jetzt hier nochmal die letzten 10 Euro, ich hoffe, das sind die letzten 10, hier einwerben. Möchte euch den Sparaffen begeben mit 2560 Euro. Also Quatsch, zu viel war es jetzt wirklich nicht. Aber es reicht immerhin für ein Abendessen, denke ich mal. Ne? Kommt drauf an, wo ihr hingeht. Ja, eine Charaktereigenschaft, die verbindet euch wirklich sehr. Und zwar euer Humor und vor allem eure Selbstironie. Also ich kenne wirklich keinen Menschen, der sich so herrlich selbst auf die Schippe nehmen kann wie du, Wanni. Und aber auch du, Finn, verpasst es wirklich nie, deine geistige Retardierung zum Besten zu geben. Und ja, weißt du, wisst ihr, das Allerschönste ist, selbst wenn tatsächlich mal der Moment passieren sollte, dass einer von euch den Witz verlieren sollte, dann habt ihr ab jetzt mit dem heutigen Tage immer jemanden, den ihr nur angucken müsst und wieder was zum Lachen habt. Da meinst du dich, oder? Ja, mich. Oh, ich dachte, wir zwei. Ich kenne wirklich wenige Menschen, die in so kurzer Zeit so eine selbstverständliche Beziehung aufgebaut haben und trotzdem stets die Verliebtheit gewahrt haben. Meine liebste Wanni, mir fällt es schwer, in Worte zu fassen, wie unglaublich glücklich ich bin, dich vor 3,5 Jahren getroffen zu haben. Du hast mir bereits in den ersten Wochen, in denen wir uns kennengelernt haben, ein Gefühl gegeben, das ich vorher nicht kannte. Dieses Gefühl, zu wissen, dass man die Liebe seines Lebens gefunden hat. Lieber Finn, Finny oder einfach Finn Günther Feldmann, wie du knapp 3 Jahre lang in meinem Handy eingespeichert warst. Nun stehen wir also hier. Wer hätte vor 4 Jahren gedacht, dass Merkel mich mit dem Bruder von Lennart verheiraten würde? Hätte sich damals eher noch wie ein Traum nach einem wilden Wochenende oder wie du es so gerne nennst, einem Alki-Traum angehört. Ich schreibe sehr groß, sorry. Vom ersten Tag an hast du mich mit deinem Lachen, deiner liebevollen, lustigen und offenen Art in deinen Bann gezogen. Mir war es damals selbst fast schon unheimlich, wie schnell ich mich in dich verliebt hatte. Und doch fühlte sich alles so natürlich und richtig an. Von Fernbeziehung über Umzug nach Frankfurt bis hin zur ersten gemeinsamen Wohnung musste ich bei dir nie darüber nachdenken, ob es die richtige Entscheidung war. Es fühlte sich einfach alles immer wie selbstverständlich an. Das Leben, unser Leben, steckt voller Überraschungen, voller Höhen und Tiefen. Aber du machst alles so einfach. Was uns angeht, bin ich mir nie unsicher, habe auch nie nur den kleinsten Zweifel, dass wir gemeinsam alt werden. Weil ich bei dir vom ersten Tag an dieses Gefühl hatte, war es auch für mich genauso selbstverständlich, dass ich dir einen Antrag machen will. Wer hätte auch denken können, dass Melli und Lennart hier wirklich den richtigen Riecher hatten. Obwohl die Wucht, mit der mich dieses Gefühl traf, damals im Skiurlaub sicherlich auch für die beiden nicht vorhersehbar war.
Ob es deine außergewöhnlichen Skikünste, die Fahrten im Lift, die wir, by the way, nur mit Augenkontakt, ohne Kommunikation, zu zweit alleine eingetütet haben, oder meine Verwunderung darüber, dass es wirklich jemanden gibt, der beim Après-Ski mit mir mithalten kann. Mit dir zusammen zu sein, macht mich glücklicher, als ich jemals zuvor war. Wenn man mich fragen würde, wie meine Traumbeziehung aussieht, dann würde ich sie genauso beschreiben wie die, die wir gerade führen. Ob gemeinsam verreisen, feiern, einfach nur auf der Couch liegen oder neuerdings auch zusammen Sport machen. Ich weiß es sehr zu schätzen, dass ich nahezu alles mit dir gemeinsam machen kann. Dein Humor, deine Charakterstärke, deine liebenswürdige Art, deine Leidenschaft, die sich natürlich sehr oft auf Sport, gezapftes Bier und FIFA bezieht. Dein Ehrgeiz und deine Willenskraft, Ziele zu erreichen. All das und noch so viel mehr liebe ich an dir. Du machst die Menschen, oh Gott, ich zitter so doll. Du machst die Menschen um dich herum glücklich. Du bist die Liebe meines Lebens. Ich bin unendlich glücklich und dankbar, dass ich dich meine Frau nennen darf. Ich möchte dir heute vor unseren Familien und Freunden versprechen, dass ich dir immer ein guter Ehemann und später auch mal ein guter Familienvater sein werde, dass ich dich immer lieben werde und dass ich in guten wie in schlechten Zeiten an deiner Seite sein und zu dir stehen werde. Ich werde immer für dich da sein, wenn du mich brauchst. Ich verspreche dir, dass ich, solange ich lebe, immer alles tun werde, um dich glücklich zu machen. Ich liebe dich. Ja, erst kürzlich auf meiner Reise habe ich einen Spruch gehört, den ich gerne mit euch teilen würde. Und zwar ist das der Spruch, it's not easy, but take it easy. Und wir wünschen euch von Herzen, dass wenn es vielleicht mal nicht ganz so easy läuft, dass ihr immer wisst, dass ihr einander habt und füreinander da sein könnt. Und wir wünschen euch so sehr, dass ihr nach dem Lebensmotto lebt, take it easy. Like a picture that I've painted in my wildest dreams. Came to life in every feeling that you gave to me. Found a story that we saw. Every moment is a song. I'm hearing everything. You make me wanna Ihr beide seid ein tolles Paar, das sich gegenseitig ergänzt und inspiriert. Ihr habt eine schöne Wohnung in Frankfurt gefunden und zusammen mit eurem Hund Kalli eine fröhliche und aufregende Wohngemeinschaft gegründet. Wir freuen uns auf zukünftige weitere Mitbewohner in eurer Familiengemeinschaft. You make me wanna celebrate.